Hi! Beim Thema Alkohol und Gewichte geistern so einige Halbwahrheiten umher. Vor allem auf zwei davon stoße ich immer wieder. Erstens, Alkohol macht dick, weil er so viele Kalorien hat. Und zweitens, Alkohol macht dick, weil er den Fettstoffwechsel verlangsamt. Beides stimmt nicht so ganz. Und ich möchte dir in diesem Video erklären, warum Alkohol tatsächlich dick macht. Denn ja, kleiner Spoiler, wenn du zu viel trinkst, dann wird sich das auf der Waage auch bemerkbar machen. Höchstwahrscheinlich. Alkohol macht in der Regel dick, aber eben aus anderen Gründen, als du vielleicht denkst. Zunächst mal eine Grundregel. Alles, was du isst und trinkst, wandelt dein Körper um. Zum einen in Nährstoffe und Energie, also in etwas, das er verwertet. Und zum anderen in Abfallprodukte, also in etwas, das raus muss. Und jetzt gehen wir mal zum Anfang der Kette. Du sitzt auf deinem Sofa, du ziehst den Korken aus der Weinflasche, schenkst dir ein Glas ein und nimmst einen Schluck. Ganz objektiv betrachtet, nimmst du damit erstmal schlichtweg Kalorien zu dir. Und Kalorien sind ja per se nichts Böses, im Gegenteil. Sie liefern deinem Körper Energie, die er braucht, um zu funktionieren. Um sowas wie Muskeln, Hirn, Herz-Kreislauf-System etc. am Laufen zu halten. Und wenn es um Kalorien geht, dann gibt es theoretisch auch eine ganz einfache Bilanz. Wenn du deutlich mehr Energie aufnimmst, als du zum Funktionieren benötigst, dann nimmst du zu, weil dein Körper den Großteil dieser überschüssigen Energie leider nicht einfach wieder ausscheidet, sondern in deine Fettreserven schiebt. So, nun ist es aber so, dass dein Körper mit der Energie, die aus dem Alkohol kommt, anders umgeht, als zum Beispiel mit Energie, die aus Brokkoli kommt. Du nimmst dir also dein Glas, führst es zu deinen Lippen und der Wein gelangt in deinen Mund. Noch bevor du überhaupt zum Schlucken kommst, nimmst deine Mundschleimhaut einen Teil des Alkohols auf und schickst ihn in deine Blutbahn. Dann, damit weiß dein Hirn schon mal, alles klar, okay, ich weiß, Rausch im Anmarsch. Dann schluckst du und der Wein landet in deinem Magen. Da ist auch eine Schleimhaut. Und über diese Schleimhaut gelangt dann noch mehr Alkohol in deine Blutbahn. Und über dein Blut verteilt sich der Alkohol dann in deinem ganzen Körper. Kannst du dir so vorstellen wie kleine Autobahnen, über die der Alkohol dann in deine Organe gelangt. Und die wichtigste Abfahrt ist die zu deiner Leber, zu deiner Stoffwechselfabrik. Diese Fabrik zeichnet sich dadurch aus, dass sie das, was du gebrauchen kannst, in Eiweiße und Fettsäuren umwandelt. Also in Bausteine, die deinen Körper am Leben halten. Und das, was giftig ist und was Abfall ist, das baut sie ab. Und dabei passiert etwas super Interessantes. Deine Leber checkt nämlich, oh, da ist Gift im Organismus. Denn nichts anderes ist Alkohol, ja. Alkohol ist Ethanol und Ethanol ist ein Zellgift. Und sobald deine Leber das Gift registriert, stellt sie erstmal alles andere hinten an. Weil Entgiftung hat Vorrang. Ethanol abbauen hat Vorrang. Und jetzt passiert noch was total Spannendes. Beim Verbrennen von Ethanol entsteht in der Leber das sogenannte Acetaldehyd. Und daraus entsteht wiederum Acetat. Eine Fettsäure, die dein Körper exklusiv als Energielieferant verwendet. Heißt, solange Acetat da ist, wird nichts anderes verstoffwechselt. Und das heißt, Alkohol an sich macht nicht dick, sondern wird sogar bevorzugt verbrannt. Von einem verlangsamten Fettstoffwechsel kann also auch nicht die Rede sein. Im Gegenteil. Deine Leber produziert ja Fettsäure ohne Ende, produziert Acetat ohne Ende. Nur blöderweise handelt es sich um leere Kalorien. Dein Körper verbrennt diese Energie zwar, kann sie aber nicht sinnvoll nutzen. Acetat liefert dir keine Vitamine, keine Ballaststoffe, nichts, das dem Körper gut tut. Um mal im Bild zu bleiben, die Maschinen in deiner Stoffwechselfabrik, die laufen zwar auf Hochtouren, aber sie vernichten nur, sie produzieren nichts. Und dann ist da ja auch noch der Rest. Du nimmst ja nicht nur Ethanol zu dir, wenn du Wein trinkst. Da gelangt ja auch noch einiges an Zucker in deinem Blut. Dein Blutzuckerspiegel, der steigt also erst mal. Wenn der Zucker dann in der Leber ankommt, in deiner Stoffwechselfabrik, dann läuft das ungefähr so ab. Deine Leber so, eine Lieferung Zucker, Ja, okay, stell dir mal bitte erst hinten in die Ecke. Ich muss mich jetzt dringend um Ethanol und Acetat kümmern. Nee, nee, ich habe jetzt keine Zeit dafür zu sorgen, dass der Blutzuckerspiegel passt. Sorry. So, Folge. Dein Blutzuckerspiegel fällt nach ein paar Stunden schlagartig ab. Und weißt du, was dann passiert? Du bekommst tierisch Bock, was zu essen. Und wahrscheinlich, ich unterstelle das jetzt mal, ist es nicht bei einem Glas geblieben, sondern es wurden eher zwei, drei mehr. Was den Effekt hat, dass deine Willenskraft auch nicht mehr so ganz ausgeprägt ist und du keinen Grund mehr siehst, der Heißhungerattacke, die da kommt, zu widerstehen. Und dann heißt es, boah, Chips, Tiefkühlpizza, Nudelsalat, Eis, alles, was du finden kannst. Und je mehr du getrunken hast, desto egaler sind dir die Kalorien, du willst jetzt essen. Und deine Leber so, boah, echt jetzt? Da kommen jetzt noch drei LKWs? Ich kann jetzt nicht! Stell es bitte zu den anderen Paletten da hinten in die Ecke. Wenn du dringend Energie brauchst, dann hier, nimm was vom Acetat aus dem Alkohol. Das brennt schnell und das muss eh weg. Und da hinten in der Ecke sind, genau, du ahnst es schon, ne? Deine Fettreserven, die so nach und nach aufgefüllt werden. Was in der Ecke landet, das wird also zu Rundungen. Und das ist der Grund, warum Alkohol tatsächlich dick macht. Stark, vereinfacht dargestellt natürlich, ne? Also diese Stoffwechselprozesse, die sind circa 3000 Mal komplexer. Aber es geht ja hier darum, was zu verstehen. Und ich hoffe, das hast du. Es würde mich total freuen. Ich habe das Thema Alkohol und Gewicht übrigens auch mal in einer meiner Podcast-Folgen angesprochen. Falls du Lust hast, dir die anzuhören, ich verlinke dir die unten in der Beschreibung. Gib mir gerne einen Daumen hoch und abonniere gerne meinen Kanal. Hier kommt jeden Sonntag ein Video zum Thema Alkohol und Alkoholabhängigkeit und Abstinenz. Alles Liebe und bis bald. Tschüss. Untertitelung des ZDF für funk, 2017